Okay, jetzt san mer zu Gast bei Braunschweig. Und die san 15. in der Tabelle. Ich schau mal rein, damit mer uns auskennen. Und zwar, wir san Zwotter. 5 Punkte hinter Bayern. Okay, und Braunschweig is auf 15. Das heißt, noch kein Abstiegsplatz, gell? Nürnberg, 4 Punkte Rückstand. Oh, wird knapp. Das wird knapp für die Nürnberger. Aber das kann uns egal sein. Wir versuchen gegen Braunschweig zu gewinnen. Und spielen heit in Rot. Und da haben wir, glaub ich, im Hinspiel haben wir 1:0 gewonnen. Okay. Duru is nicht fit. Der wird nicht spielen. Und Chamberlain, oh, der is auch nicht fit. Aber den lass ich drin. Das is unser bester Mann. Ohne den werd mer gar nicht so weit kommen. Ilicevic bleibt daheim. Und ansonsten passt es, gell? Achso, Tesche is nicht fit, gut. Ich wollt eigentlich Tesche mitnehmen, weil der links und rechts auch spielen kann, aber gut. Das geht so auch. Okay, Eintracht Braunschweig gegen den HSV. Und die Braunschweiger hätten fast den Klassenerhalt geschafft, gell? Sie haben 4 Punkte Vorsprung vor Nürnberg. Und wenn sie vielleicht noch, weiß nicht, den einen oder anderen Sieg machen, dann werden sie auf jeden Fall nächste Saison auch wieder dabei. Das können sie allerdings in der Realität nicht behaupten, gell? In der Realität hängen sie mitten unten drin, halt, im Abstiegskampf. Schön, der Adeyemi wieder zuhaut. Sissoko. Van der Vaart. Und heit müssen wir wieder besser spielen, gell? Gegen Hoffenheim war das gar nix. Da haben wir so viel Ballverlust gehabt. Correa. Daly. Wieder Correa. Und die wursteln sich da am Flügel durch. Gut, das war nix. Das war natürlich nix. Nur ein kleiner Schussversuch, gell? Aber kein Problem für Adler. Noch nicht. Jansen, jawohl. War ein fairer Einsatz. Scheiße. Grad abgeblockt. Wär fast brenzlig geworden. Sissoko. Kann keiner spielen. Beister. Adeyemi. Ja, das war Foul. Das war Foul. Und es gibt Gelb. Schön. Für Rajkovic. Und ein Freistoß, der drin ist. Schau dir das an. Alter, war dieser Freistoß. Hochgscheit. Ja, so schnell kann's gehen. Der hat den auf jeden Fall genutzt, gell? War gut geschossen. Und das heißt, wir liegen hinten. Das heißt, wir liegen hinten. Scheiße. Jetzt hört uns doch auf die Schlussphase nicht doch die Puste ausgehen. War schlecht. Van der Vaart, den stört keiner. Van der Vaart. Van der Vaart. Das is der Ausgleich. Unser erster Treffer in der Rückrunde. Wird emol Zeit. Und das schaut überhaupt nicht aus wie Van der Vaart. Aber wir sind zurück. Da war die Hoffnung nicht lang bei Braunschweig. Kumbela. Lasogga. Hochscheid. Daly. Und Ademi. Ademi. Wer war da? Wer war das? Das war unserer. Und Chamberlain, jetzt hat die Chance. Und wieder Van der Vaart, jetzt erwacht, oder wie? Van der Vaart. War e gute Chance. Wär fast die Führung gewesen. Scheinbar erwacht Van der Vaart jetzt in der Schlussphase. Jansen. Mascherano. Sissoko. Das war gut gespielt, gell? Sissoko, schön freigespielt. Chamberlain? Hat er nicht. Den erwischt er nicht. Aber das Spiel wird munterer, gell? Oh, der wird, wenn der durchkommen wird, wird das brenzlig werden. Glaub ich zumindest. Chamberlain. Scheiße. Und wer kommt dran? Gar keiner. Zumindest nicht von den anderen. So, zurück zum Torwart. Und das war mal wieder abseits. Das passiert des Öfteren, gell? Wenn der Torwart abschießt. Erwischt er den? Jawohl, Lasogga. Lasogga. Scheiße, legt ihm die Zeit für. Er ist kein Dribbelmeister. Das kann er nicht. Mehr der Vollstrecker. Und das war Van der Vaart. Der ist halt wie verändert, gell? Das war seine dritte Torchance. Eine davon hat er verwandelt. Vielleicht hat er Angst, dass er verkauft wird. Darüber hab ich schon mal nachgedacht. Van der Vaart. Der kämpft schön, Van der Vaart. Das war zu spät. Chamberlain. Knappe Sach, knappe Sach. Fast wär das die Führung gewesen. Und bei Chamberlain hätt mich das nicht gewundert. Der ist super. Der kommt an den Kopfball. Chamberlain ist kein Kopfballspieler. Gut, er ist aber auch kein Stürmer. Und trifft trotzdem. Ja, das gibt Gelb, oder? Das gibt wahrscheinlich Gelb. Gegen. Wer war's? War das Beister? Ich seh nicht hin. Es war Beister, jawohl. Es gibt einen Verletzten. Gut, also zur Halbzeit steht's 1:1. Braunschweig durch en Freistoß in Führung gange, aber wir haben gleich drauf geantwortet. Und zwar durch Van der Vaart. Und haben wieder ausgeglichen. Und Van der Vaart hat noch zwei weitere Chancen gehabt zur Führung. Die Frage, wollen wir wechseln? Er kann rechts außen aa spielen. Dann mache ma mal so, ha? Wo kann er noch spielen? Zentral. Den tun ma da hinten. Van der Vaart tun ma mal hinten. Er verliert bloß zwei Punkte. Das ist nicht so tragisch. Aber ich möcht einen Dinger da. Einen Alvaro. Der ist nämlich in Topform. Zeigt ma durch den roten Pfeil. Und wie ma wissen, ist der flink. Das heißt, er kann da die Abwehr durchenannerwirbeln. Da ist er schon, der Spanier. Oh, scheiße, das war ein guter Pass. Scheiße. Scheiße, war der gut. Das ist die Führung durch Ademi. Das war ein verdammt guter Pass. Und Adler war noch dran, aber ja gut, er springt ihm vor die Füße, dem Stürmer. Das war der Pass schön. War gut gespielt. Und Adler kommt zur rechten Zeit raus und erwischt ihn eigentlich. Aber er springt ihm zurück. Und das heißt, 2:1 jetzt. Halt, was war das jetzt? Verkehrt. Das ist schnell gegangen, oder? Wie viele Minuten haben wir gespielt? 3 Minuten. Das war ein schnelles Tor. Ja, erwischt gar keiner. Hochscheid. Diekmeier, rabiater, gell? Alvaro, Lasogga. Lasogga. Scheiße. Links am Tor vorbei. Ganz knapp. Aber es gibt Ecke. Der war nämlich abgefälscht. Ja, Lasogga in die Hände vom Torwart. Und Van der Vaart kann sich nicht durchsetzen. Correa. Also wenn die Braunschweiger gewinnen täten, gell? Das war, oh, schön. Der Ademi, der rennt sich gut frei. Nächste Großchance, nächste Großchance. Wenn die Braunschweiger gewinnen täten und Nürnberg verliert, dann, glaub ich, 7 Punkte Vorsprung. Sind sie, glaub ich, gut dabei, dass sie nicht absteigen. Ich komm nicht rein. Das war Foul. Jawohl, er holt sich die gelbe Karten ab. Es war Kratz. Und der hat da einen von unseren Männern umgesäbelt. 24 Meter, oh, das ist weit. Das ist sehr weit. Scheiße, Alvaro. Und Jansen kämpft schön. Wir erwischen grad den Ball nicht. Scheiße. Ich erwisch den Ball nicht. Sissoko. Er rennt, es rennt keiner. Das war e gute Chance von Lasogga. Oh. Das zählt ja gar nicht, steht das? Unverschämt, oder? Der Schiedsrichter. Das hätt er schon pfeifen können. Kumbela. Immer noch Kumbela. Der hat wahrscheinlich Ademi gesucht. Und Alvaro, erwischt er den? Erwischt er nicht. Scheiße, ja, nimmer noch, Ademi. Und das wird fast die Entscheidung gewesen. Es war zumindest schon mal der Pfosten. Und die spielen schlecht, ey. Jetzt geht Ademi runner, es kommt Jackson. Und Kumbela geht auch. Korte kommt. Ich glaub, uns geht die Puste aus, ha? Im Endspurt der Saison. Safari. Und wieder mal Einwurf. Wir brauchen nur e Torchance, e große Chance zum Ausgleich. Scheiße, was mach ich denn? Und das ist die Entscheidung. Scheiße, war das ein Ding. Hast du das gesehen? Wer war's? Jackson war's. Das war Jackson. Das war ein Pfund. Und das heißt Niederlage. Das ist die zweite Niederlage in Folge. Wir haben uns von die Hoffenheimer, na, von den Braunschweiger überrumpeln lassen. Gut, von Hoffenheim haben wir uns auch überrumpeln lassen. Die haben uns auch weggehaut. Weil uns scheinbar die Puste ausgeht. In den letzten Spielen der Saison bringen wir nicht mehr zusammen. Der Lasogga rennt nimmer, gell? Der bringt nichts mehr zusammen, der beste Mann bei uns. Drüber. Lasogga bringt nichts mehr zusammen. Er hätte eigentlich Torschützenkönig werden können. Hat 17 Tore am Konto. Aber ich glaube, in der Zwischenzeit hat Kießling schon wieder getroffen. Es rennt keiner. Es läuft keiner mehr. Es ist schlecht, wenn bei uns keiner läuft. Dafür rennen die Braunschweiger umso mehr schön. Die rennen gut vorwärts. Und wir rennen in die verkehrte Richtung. Wer läuft? Keiner. Läuft keiner mehr. So viel kriegen die gar nicht, dass sie überbezahlt werden. Du musst den flanken, Alter. Alter, du musst den flanken. Okay, wir haben 3 Minuten Nachspielzeit, gell? Und es ist gleich vorbei. Hau drauf. Keiner haut drauf. Drüber. Gut, wir verlieren 3:1. Scheiße. Beschissen gespielt.